Nächtliche Schlittenfahrt Die Uhr schlägt Zwölfe. Im Walde stehen zwei Wölfe. Zwei Wölfe stehen im Wald. Eine Schlittenpeitsche knallt. Ein Schlitten kommt gefahren. Die zwei Wölfe sträuben die Haare. Fahr zu, Fuhrmann, fahr zu! Sonst werden dir die Wölfe was tun. Der Fuhrmann lässt die Zügel. Das Pferd rast über den Hügel. Den Hügel hinauf, den Hügel hinunter. Dahinter die Wölfe mit roten Zungen. Jetzt fährt er über den See. Das Eis liegt tief im Schnee. Das Eis kracht unter den Kufen. Jetzt sind sie am anderen Ufer. Schon kann man das Forsthaus sehen. Die zwei Wölfe bleiben stehen. Der Förster winkt mit der Laterne. Überm Wald stehen hunderttausend Sterne. Der Förster klopft den Rappen. Nun kriegst du auch noch ein Schaffhafer. Ein Schaffgelben Hafer. Und dir, Herr Fuhrmann, einen Krug Bier. Der Fuhrmann sitzt in der Halle. Das Rösslein stampft im Stalle. Dort steht eine Kuh mit ihrem Kalb. Die Uhr schlägt zweieinhalb. Das Rössleinảo für die Jahre. onze gravitee geht. Jetzt wird die WOMAN.